Und da habe ich hier auch bei der ersten Runde gleich vermerkt, dass dieses Fohlen von Dynamic Dream aus einer sehr schönen, aus einer sehr guten Ibiza-Mutter stammt. Ein Fohlen, das alles verkörpert, was die moderne Sportpferde-Zug haben möchte, mit in diesem Falle viel weiblichem Schmelz, sehr schön aufkonstruiert und in allen Phasen weit übernotschrittlich gute Grundgangarten, nicht weit übernotschrittlich, jetzt muss ich mich korrigieren, spitzen Grundgangarten in allen Belangen. Glückwunsch, ein Dank, das macht Ihnen Frau Beate Lübbe und ein donnernder Applaus gefällt. Vielen Dank. Vielen Dank.